Oh. Ich war nicht besoffen, ehrlich. Nein, machst du nicht. Machst du gar nie, nein. Wir hier. So, läuft jetzt alles da. Gut. Also. Hier, über eins auf die Schnur, komm. Ah, was machen wir, was machen wir? Dieser Bürger ist eine Gefahr für sich selbst. Ja. Mal hier rüber. Oh, viel spät. Scheiße. Gut. Jetzt hätte ich fast alles verschüttet. Hat wenigstens brennt jetzt. Komm. Und jetzt. Oh, Reihe eins auf die Schnur da. Ja. Der Schlüssel bleibt bei mir und damit basta. Über an der Karre dran. Einen Schlüssel, um Bier zu holen, ihr Arschkrampen. Genau das ist Nein, das. nein, was machst du? Gib mir Was meinen machst du? Schlüssel! Hey! Sekunde, wie lange steht Ah, wie, wenigstens brennt's da hier. Attacke! Gut. Jetzt. Jetzt, was machen wir? Das sind nochmal ab an. Ah, jetzt einen anfurzen, komm. Und super Furz! Yes! Ah, das brennt. Oh, über an der Karre. Schau jetzt gut zu, ich mach kurzen Gut, Prozess. jetzt wieder mit dem Captain Diabetes dran. Was machen wir mit dir? Was geben wir dir? Über einen an die Schnur an? Nein. Um Kopfnuss wieder über an den Karren dran, komm. Zuckerrausch, Sturmangriff, der aus Schutz bietet. Diabetes regelt das. Ich hab nen Schild. Oh nein, das ist ein bisschen falsch da. Habe ich meinen Schlüssel gesehen? Auf der Position nicht wollen landen. Ohne Gut. hinzufahren? Wow. Scheiße, brenne ich immer noch? Ja. Mir steht die Kotze auf Oberkante, Unterlippe. So. Jetzt geben wir der hier über wieder einen Stoß über dran, komm. Ah, vier Stoß, komm. Tack. Wieder an den Karren da. Hooligan. Captain Diabetes und seinem Sidekick ist keiner gewachsen. Da. Und wenn dir nochmal über einen Kick drin, komm. Ja. Das! Jetzt hab ich ein Schild, der Schaden absorbiert. Ja. Dann los, Diabetes und wer auch immer der andere Penner da ist. Ich bin nüchtern, Oh, schön. okay? Ich bin Kann okay. dreimal können. Jetzt bin ich nüchtern. Morgen gegen 11 sollten Sie nüchtern genug zum Autofahren sein. Irgendwo ist Ha, es es brennt ja immer noch. Mach sie fertig. So, ja, jetzt ist fertig mit dir, ich sag's dir. Schluss, was machen wir denn? Was machen wir denn? Oh, wieder eine Furzbombe. Furzbombe, komm! Ja, Hey, was soll denn das? schau da. Sieh zu und lern. Hast du gehört? Geben wir der Uber eins in die Fresse, komm, jetzt geben wir dir mal eins in die Fresse, da, komm. Oder brutaler Doppelschlag mit Rückstoß, jawohl. Oh, jetzt früh. Ah, das hätte echt Ah. wehgetan und nicht irgendwas. Oh, komm, kotz ab. Kotz ab, komm. Na, schmerzunempfindlich. Ui, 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 ui. Die haben Oh, überhaupt keine fertig! Er hat das Alter kaputt gemacht. So. Schön. Schöner Moment. Sehe ich echt euch Gott? Nein, hier sehe ich nichts. So. Wir haben gewonnen. Gefäß von Bacchus, Artefakt und 0,23 Geld. Yes, Stufe Aufstieg und wir haben wieder einen Platz bekommen für irgendein so ein Artefakt. Schauen wir da, was es da gibt. Was die da drin. Sidekick die Pflicht ruft. Und auch noch Neues räumen? Nein. Ah, gut, hier haben wir der Dings. Hier kannst du Lottoangebot. So, schauen wir mal, was wir da hier für ein Artefakt da drin haben. Was haben wir da für ein Artefakt? Wo gehen jetzt wieder hier? Genau. Was setzen wir da drin? Eigentlich gleich, was wir da drin setzen. Gut. Ja. Ja. Hüre viel habe ich. Hüre viel. Ja, der will ja uns wählen da. Was ist das? Hat Kunfreund Giro. Ah, wieder so ein blöder Hüra. So ein Fidget Spinner. Was soll ich mit dem Dreck da? Der will ich aber gar nicht. Ich will etwas anderes. Kann ich da nichts anderes? Ja, da hat nur der Scheissdreck da. Gut. Freund Chiro. Ja, der. So. Gut, haben wir eingesetzt. Jetzt schauen wir mal schnell. Was müssen wir machen? Captain Diabetes. Das ist eine Abkürzung durchs Kite-Versteck. Eine Abkürzung durchs Kite-Versteck. Ja, dann schauen wir doch. Komm. Was haben wir da? Oh, hier sind wir schon mal gesehen. Kyle ist gerade auf einer anderen Sind wir mal Mission. gesehen. Wir sind auf uns allein gestellt. Gehen wir der Sache auf den Grund. Jawohl. Jawohl, wo müssen wir? Oh. So, nein, jetzt eine Schublade oder so etwas, gell? Was ist das? Verkorkte Furzmogflasche. Schön. Da wieder der Wiederbelebungsserum. Ja, schön. Ich hätte noch gar nicht gesehen, dass da wieder alles Zeugs drin ist. Hure komisch. So. Kaffeefilter, Packung, Schachtel mit Matze. Keine Ahnung, was das soll sein. Ah, nein, hier sind wir noch nicht richtig. Hier ist noch falsch. Komplett falsch. Ciao, Sherry. Wie geht's? Merci fürs Zuschauen. Mal hier oben schauen, was da hier. Die Abkürzung ist auf dem Dachboden. Wir haben die Erlaubnis, sie zu benutzen. Ja, dann machen wir doch da, komm. Wenn ich zu hohen Zucker habe, werde ich sehr wütend und sehr stark. Oh, Das nein, nein. nenne ich Zuckerkochen. Ah, dran schiessen, voilà. Sehr gut, Sidekick. Mal schauen, was da oben ist. Das ist Human Kites Geheimversteck. Oh, schön. So schön. Furze machen mich wütend. Der Kuhn sagt, meine Mom hat bei meiner Geburt gefurzt und deshalb habe ich Diabetes. Was? Die Abkürzung Sollen wir mal führt durchs anfurzen? Fenster. Ach, die das wütend hier. Ciao, ciao. Wir müssen den Weg freimachen. Wie hast du's? Geht's dir Human Kite gut? muss dringend ein Geheimversteck aufrollen. Ah, ja, dann komm, mach mal. Komm jetzt auch hier durch. Ey, hallo? Ah, da. Wenn ich ein Geheimversteck hätte, würde ich ein bisschen mehr putzen. Ah, wenn ich und super schau, wir haben wieder ein neues schwules Bildchen gefunden. Oh, ist das schön. Oh, hure sexy. Oh, schau mal. Oh, berührt von einem Engel. Oh. So, super. Gut. Im Fall hier? Hier, ah, hier wird's Leiterli. Da muss wir oben kommen, da hier. Komm, nimm das Leiterli jetzt. Nein, nicht draufsteigen. Du sollst es nehmen. Nimm's. Jawohl. Jetzt, da oben dran. Jetzt habe ich aber gesehen, da hinten ist jetzt so eine Tasche. Abkürzung führt uns direkt ins Herz von Downtown South Park. Warte. Aha, wir müssen gar nichts kaputt machen. Schau da, siehst du? Ah, das Diamantkostüm. Ah, so schön. Ja, tipptopp, selber. Ja, mir geht's hure gut. He? Wenn natürlich Ferien haben, weiss ich wieder nichts Gescheiteres, was machen, was das hier, oder? Komm schon, Sidekick, keine Angst. Hat er, oh, geht das da? Oh, Ventilator an, schau mal da hier. Und jetzt? Und jetzt was? Aha. Aha, hier, da, Nietzsche. Nietzsche mit dem Scheiß da. Der furchtlose Held und sein Sidekick stürzen sich in die dunkle Nacht, bereit, das Böse zu bekämpfen und der Stadt den Frieden zu bringen. Jawohl, mit Du glaubst Captain nicht, dass ich Diabetes habe, weil meine Diabetes. Mutter während der Geburt gefurzt hat? Es kommt mir vor, als hätte der Kuhn das erfunden, um Captain Diabetes zu verunsichern. Was machst du? Hast du schon Feierabend, oder Wie was? du siehst, ist South Park nachts ein völlig anderer Ort. Wir müssen ins Peppermint Hippo, auf zum Stadtplatz. Folge Captain Diabetes zur Abkürzung. Folge Captain Diabetes zum Peppermint Hippo. Oh shit, das ist etwa durch. Hier, schau mal. Uah! Was ist los mit dir? Das frage ich euch so blöd. Was soll denn los sein mit dem? Das ist ja das andere hier, ey. So. Ey, wie... Schau mal, wie Jerry nach dem Ausgang. Oh! Nein, ah, hast du frei? Ja, schön. Genießest du frei, ja. Oh, was hat's in der Tasche hier? Yes, das andere hier. Ah, die macht kein Weich mehr, hä? Ich mach kein Weich mehr. Was ist denn los mit dir da? Hier, leck, das Hürendrogenviertel wurde. Oh, Katze! Woo! Ich liebe Burnham County. Einfach die beste Gesperrt. Band der Welt. Nein. Von denen würde ich mich glatt flachlegen lassen. Also ich Aha. wurde. Yes, Gott. Oh, Ich Was muss ist nicht aus dem Mord saufen, um geworden? Spaß zu haben. Reiner Zufall, dass ich seit heute Mittag trinke. Schön zeigst du mir den Finger. Ah, hier, ah, voll das Konzert. Voll das Konzert. Mein Zuckerzorn ist hier genau das Richtige. Ah, komm, mit deinem Zuckerzorn. Oh shit, es geht los. So viel Zucker. Uah! Oh, shit. Ganz höhere Scheiße da raus. Wir am Viertel. Oh Gott, das war zu viel. Ich brauche Insulin. Ah. Insulin, schnell. Insulin. Und jetzt bin ich wieder der Alte. Wie du siehst, habe ich die Kontrolle über meinen Diabetes perfektioniert. Los, hier lang. Ah, ist doch super, wenn du das hast, hä? Hat. Ah, sie ist nur noch kaputt. Diabetes Man, ey. Ah. Aber hier. Wo müssen wir? Sag mal, wo wir müssen. Hier ist es. Aha. Hier werden wir die Eben. Frau finden. Puppishop. Ciao, Steffo. Merci fürs Zuschauen. Komm, lass uns reingehen. Ah, zuerst will ich die Hürentasche da. Was ist in der Tasche? Klebeband und Push-Up BA. Jawohl, können wir super brauchen hier. Gut. Hey, kommt wieder, wenn ihr volljährig seid. Da sind wir. Zur Seite, Bürger. Ich bin Captain Diabetes. Ich muss mit den Ladies da drin reden. Hast du gehört? Macht eine Fliege, bevor ich euch rausschmeiße. Ein hürenbeischer Mensch bist du, Was soll ja? ich tun? Leiden. Ja, was machen wir? Hey, jetzt verpisst euch endlich! Ja, ist gut. Chill mal. Sie, ey. Ja, was machen wir? Also, da hinten um. Ja, da hinten um. Es muss noch einen anderen Eingang geben. Ah, schau hier, ja, schau da. Oh, tschüss, hier, komm, tschüss, da auf den Deckel. Da geht's rein. Jetzt müssen wir nur noch gut mitgedacht. Jetzt müssen wir nur noch irgendwie da hoch. Komm her, ich hab ne Idee. Ja, der Oh, mach. natürlich. Komm mit Zur deiner Seite, Sidekick. Diabetes Power. Jawohl. Wow. Shit, ey, yes, ihr Kopf. Nach Ja. hier. Merci. Und Hürenlieb. Ah, das ist gut. Oh, schon wieder so ein Schiffer. Oh, ja geil, jetzt können wir wieder das Kackspiel machen. Runde. So, fokussiere deine Kräfte. Es sind ja riesige Kräfte hier. Gut, voilà, und los geht's. So. Ober, ober und Dreieck. Jawohl, coole Moves. Beide Joysticks drehen. Jawohl. Komm, Latif. Jawohl. Ja, was nur, nicht übel geht's noch, oder was? Ah. Zweiter Stern, geil. So. Oh, beide nochmal drehen. Komm, beide drehen. Super. Oh, jetzt wird's kompliziert. Ja, super. Ja, der dritte Stern. Geil. Und jetzt der Kaka schütteln. Ja, schöne. Geiler Scheiß. Geiler Scheiß. Oh, bald bin ich der Kloherrscher. Geschafft. Hey, Die Lady ist wohl da lang. Chef nicht. ah, das ist gut. Chef da nicht Hey, daneben. bist du ein Kobold? Oh, da bin ich das Kondom. Sollen wir runter? Hm, fein. Hm, das nehmen wir natürlich mit. Herrensoße. Hm. Wir haben Herrensoße gefunden. Sehr schön. Was ist hier im Köfferli? Gesundheitsamt Checkliste. Ja, gut, so. Also hier. Schmutziges Feuchttuch. Hm, ich gar nicht wissen, was dran war. Oh, jetzt Okay, aber, Wir sind im Stripclub. Nein, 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 ja. Stripclub. Wow, diese Ladies haben wirklich Puttini. Rhythmus. Putti Schuppe da. Jesus Aber Gott. keine Jesus Sorge, Gott, ey. Sidekick. Wir sind Superhelden. Der da, Wir kriegen unhöre das hin. grüßige Weiber da. Leck mir am Viertel. Aber welche? Hier ist der Plan. Wir müssen uns jemand suchen, der mit uns ins VIP-Zimmer kommt. Wir treffen uns dort, wenn du wen gefunden hast. Jawohl. Unsere nächste Tänzerin muss sich nicht groß vorstellen. Sie ist ein echter Appetithappen. Applaus für Candy. Ja, Applaus, hä? Die Kinderkrippe ist hinter der Bar, Süßi. Ja, was findet die Stripperin, die du in den VIP-Bereich mitnehmen kannst? Ja, können wir dich mitnehmen? Ein bisschen jung, um hier zu sein? Nein, können wir auch nicht mitnehmen. Können wir die da mitnehmen? Komm wieder, wenn du volljährig bist, dann lass Uah, dich an meine nein. Implantaten nuckeln. Schwieronze da, das geht's ja nicht. Sprich mit Captain Diabetes. Oh, Titten. Du hast echt Eier. Ah, du hast echt Eier. Oh, was machen wir? Hey, niemanden gefunden? Kein Problem, ich habe zwei Typen aufgegabelt. Spiel einfach deine Rolle. Hey Mädels, habt Uah. ihr Lust, Party zu machen? Das ist also deine Freundin, hä? Fuck, ist die geil, Mann. Genau. Wollen wir ins VIP-Zimmer gehen? Oh, bitte nicht. Bisschen klein. Ich Oh, steh auf bitte nicht. Kleine. Ich weiß, was passiert. Die mit dem Sprachfehler. Okay, dann wird's Zeit für einen Lapdance. Können wir da drin nicht einfach ein bisschen quatschen? Erst wird getanzt und dann quatschen wir. Oh, okay. Gott, ich weiß, was kommt. Ey, mach das nicht. Haben die Herren jemals einen Tanz von einer Lady mit Penis-Tattoo bekommen? Hey, wir sind nicht zum Quatschen hier, Baby. Ja, ich sag gar nichts, bevor ich nicht ein bisschen Action im Schritt bekomme. Oh, na gut. Okay, Sidekick, du weißt, was das bedeutet. Oh Gott. Oh Gott, nein. Ah, wir da hier. Ist ja gut. Da drehen. Nein. Komm. Boah, Baby, du stinkst den ganzen VIP-Raum voll. Nein, mach das nicht. Geht's? Oh Mann, da geht mir ja mein Ständer flöten. Nein, Jesus Gott. Jesus Gott. Da hier. Was Und für eine jetzt. Aktion war das denn? Oh. Oh, Scheiße! Dafür zahle ich aber Nicht nicht. da hier, der Rhythmus da hier. Ah, einfach hin und her da, schütteln. Oh, nein. Oder? Ah. So. Sterne Nummer muss gleich 3. kotzen. Jetzt was? Boah, Baby, du stinkst den ganzen VIP-Raum voll. Nein. Oh Mann, da geht mir ja mein Ständer flöten. Oh, Jesus Gott. Was mache ich hier? Was spiele ich da? Na. Oh Mann! Ah, jetzt ist das hure Ding da klebt. Kopf! Fettiger Scheiß! Oh nein, hör auf. Lass uns doch lieber quatschen. Yes, wir haben der Lapdance Complete. Super geiles Okay, lass uns Minispiel. quatschen. Uhuere geil. Quatschen? Ach nee. Also, was macht ihr so beruflich? Und habt ihr mal mit einer Lady mit Penis-Tattoo getanzt? Nein. Wieso ist euch dieses Penis-Tattoo so wichtig? Ja, Classy hieß die. Sie heißt Classy? Ja, Was? Classy, Lassie? mit einem I und einem kleinen Schwanz, der am C hängt und das L aus dem ASS fickt. Natürlich. Schöner Moment. Das Tattoo. Wir haben den Namen. Los, gehen wir. Was soll denn das heißen? Ihr könnt uns hier nicht einfach sitzen Oh lassen. nein, jetzt geht's Ja, ich wurde bis jetzt Schlägerei. nur angefurzt. Ihr bleibt mal Schlägerei. schön hier. Haha, ich bin keine gewöhnliche Stripperin, ich bin Captain Diabetes. Captain Mein Diabetes. Sidekick und ich haben unsere Verkleidungskünste Der Arsch voll genutzt, um hier. euch Informationen zu entlocken. Damit kommst Ciao du nicht Relo, davon, merci Captain fürs Zuschauen. Wie geht's dir? Kampf starten, besiege die Oh, Scheiße, mit VIP-Gäste. meinem Ständer So, kann ich kaum laufen. Ja, ich wurde bis jetzt nur angefurzt. ja, ich nicht. Oh Mist. Leck mir am Arsch. Ja, was machen wir? Ja, Uber, komm da, einen. Einen abdrehen hier, wir machen Dreifachbrand, komm. Ah, back, back. Da zahlt man satt Oh, und da brennt's, hä? Edelstripperin und dann das. Jetzt. Oh, jetzt kommt der, wie heisst er? Roger. Ich will in Roger. eines dieser kommunistischen Doppelfisting. Länder, in Oh denen nein, Kinder mal die staatlich Doppelfisting. subventioniert werden. Das hat gesessen. Geht auf, Super Twerker. Ah, es Einen brennt. Tanz zulegen. Ah, es Wir brennt. müssen zu Classy. Gut, dann wir als nächstes. Was machen wir? Ah, wir hauen der Gusta kaputt. So, voilà. Wenigstens auch noch geschützt hier, hä? Einen Tanz? Gut, schön, freut mich. So, jetzt aber. Ah, wir wird es anfurzen, komm. Oh, ja. Oh, Gastroschlag. Und der Nieder. Und jetzt brennt er und ist angeekelt. Ah, Mit nur einem Drei. Dollarzeichen auf ihr. Mach keinen Scheiß. Nein. Nerven. Was ist das für ein Scheißangriff gewesen da hier? Vor der Finanzkrise hast du einen Ständer plus Bier für 2,99. Nein, macht's nicht. Man kriegt kaum noch einen anständigen Ständer für sein sauer verdientes Geld. Was redet ihr für ein Jetzt Scheiß? sind wir 2 gegen 1. Nein. Ah, jetzt ja noch, was ist das für ein Angriff? Insulinschock, stößt Gegner zurück und verlangsamt sie. Bietet Schutz. Ja, dann machen wir doch das. Das war das Einzige, was ich machen kann. Aber Insulinschock! Ah, yes, er ist verlangsamt da hier. So. Dass du ihn nur halb Jetzt. steif gemacht hast. Grüßiger Mensch. Ah, wieder der andere hier mal wieder anzünden. Ah, nur einen getroffen. Scheiße. Aber Hauptsache es brennt. Es brennt. Joe Zogli. Merci für das Zuschauen. Wie hast du es? Für mich und 4 Kumpels. Da krieg ich 30%. Oh nein. Nein! Nein, sie noch kaputt gemacht. Hier Scheißdreck. Du hast dein Lapdance bekommen, alter Sack. Geld zurück gibt's nicht. So, jetzt eins auf die Schnur, komm. Die Fertig! Herrschaften sollen sich an den Geschäftsführer wenden, wenn sie mit dem Lapdance-Angebot Perverse sind kaputt da. unzufrieden sind. Adieu. Jawohl. Peppermint Hippo, Treuekarte. Schön. Rolle mit Pfefferminzbonbons und 0,26 Geld. Gute Arbeit. Okay, zurück zur Bühne. Zurück Okay, zur Leute, Bühne. ich hoffe, ihr amüsiert Oh, euch schau mal die besser. Das Püppe trinken ey. die Kellnerinnen nicht. Und wenn ihr schon dabei seid, spendiert dem DJ doch gleich noch einen Drink. Und jetzt Ja. gibt's heiße Action mit Esmeralda. Esmeralda. Verstehe. Der DJ ruft die Namen von den Bitches und dann kommen sie Ah. auf die Bühne. Los, wir müssen irgendwie den DJ ablenken. Ja, Nummer Meine Mutter 3. säuft immer Gin Tonic, bis sie umfällt. Wir mixen den DJ ein und holen irgendwas Starkes mit rein. Dann haut sie Jawohl. um. Schnell, mix den Drink. DJ Spezialrezept. Wichtiger Gegenstand. Schön. So. Finde eine Stripperin, die du was? Nein, werde den DJ los. Finde einen kostenlosen Gin Tonic und was? Jetzt bleib doch mal. Ich kann das ja gar nicht lesen, was ich mir suche. Ah. Werde den DJ los. Finde einen kostenlosen Gin Tonic. Finde eine besondere Zutat. Finde eine weitere besondere Zutat. Gut. Ja, sagt mir sehr viel jetzt, hä? Was nehmen wir denn? Okay, wo sind eure Eltern? Ja, Kommt fuck jetzt den her, sonst gibt's DJ, Rölo, ja. Der wird jetzt so richtig gefickt von uns, kannst du ja schauen, ey. Kann ich mit dir ein Selfie Hast du machen? dir schon meine CD angehört? Ich bin ein viel besserer DJ als das Arschloch. Aha, warte. Ah, jetzt muss ich deine verblödete Scheiß-CD da kaufen, oder was? Ah, da kaufen wir halt deine CD. Vielleicht kriegst du davon Wachstumsschub. Schau mal, Gin Tonic kostet aber 15. Wow, was ist denn das da für ein Artefakt? Die Reiberute von Gargantua. Die Reiberute von Gargantua, ein Gerät zur Lockerung, das von den Strippern des Peppermint Hippo verwendet wird. Erweitert deinen Artefaktplatz weit über schädliche Grenzen hinaus. Okay. Nein, merci, ich mag nie so einen Hürendildo da kaufen. Ja, das ist ja sich. grüßiger Scheiß da. So, aber meinen Katheter wechseln. was müsst du heute? Was, er muss einen Katheter wechseln. Ah ja, so. Hey, ich glaub, das können Suchen wir mal hier. Was? Was will man nicht Gin tun? Mal hier drin schauen, was ist da? Brief getroffen. Alt L2 Untersuchungsmodus zu wechseln. Ja, gut, ja. Müssen wir das hier aufsprengen? Ja, mach ich doch. Ah, nein, ah, wir müssen die Gasflasche anzünden. Warte jetzt. So. Wow, das sieht gefährlich aus. Oh, jetzt brennt aber die Fritteuse, du Fettlammzü nochmal. Gott, Ah, jetzt. Aha. Ah, jetzt muss ich drauf furzen, genau. Ich furze auf die Fritteuse, dann brennt die ganze Scheiße nieder. Ah! Sehr effektiv. Ah, schön. Ja, das mache ich auch so in der Küche. Das ist, ja. Was ist das? Popel und Wichse. Yeah! Wir haben Popel und Wichse gefunden. Wichtiger Gegenstand. Kannst du immer brauchen. Eine perfekte Zutat für unser Gebräu. Schön. So, was brauchen wir noch? Sehen wir, was ist am Öffeli? Fettige Muschelpizza. Ja, schön. Mit Dreck da. Was haben wir hier? Dose Red Bulls. Eimer mit Mayo Boy. Schön. Hier gibt's sicher was Ekliges, das wir ihm in den Drink tun können. Oh, schau, da oben hat's Ratten. Mal hier in den Schrank schauen. Was haben wir hier im Schrank? Der Fleischstückse Grinder Pro was? Weinschorlenmischung. Ah, schön. Schöner Moment. Ja, kannst super brauchen, ja. So, ja, Jobschi. Leiterli, ja, das ist wieder zu offensichtlich gewesen. Schlag! Gute Arbeit, Wunderarsch! Wunderarsch. Wäre ja nicht so gesehen, dass wir das noch nie gemacht haben, hä? Was kannst du denn Komm der Sache näher! Oh, wir haben Rattenscheiße. Wichtiger Gegenstand, Rattenscheiße. Ja, ist geil, da kannst du immer Rattenscheiße. Das gibt einen schönen, feinen Cocktail, sagt er, mit Wichse und Rattenscheiße Gin Tonic, hä? Ja, jetzt müssen wir nur noch was. Kostenloser Gin Tonic. Oh nein, warte, zur Tasche. Ich habe noch eine Tasche erspeit. Schau, jetzt habe ich da jetzt eine Tasche hier. So. Was haben wir da? Edgars Kleber und eine Rattenfalle. Schön. Können wir alles brauchen, ist alles wichtig. Sehr wichtiger Gegenstand. Was ist hier? Komm ich hier raus? Ah, hier bin ich hinter der Bar. Ja. Hey du, die Kinderkrippe ist hinter der Bar. Oh, hier hat's Geld. Ja, wie man Geld kann. Ja, ah, hier haben wir den Gin Tonic. Schau. Wird das ein Höllendrink? Ah, hüre geil. Ah, hüre geil. So. Stumpfer Korkenzieher, Schrot, gut. So, wir haben einen super geil, hüre geil Gin Tonic zusammengemixt und ja, jetzt gibt's einen feinen. Das müssen wir jetzt zum DJ geben, dass er so schön richtig einen abkotzen. Nachher können wir nachher was? Ja, ich komme da nicht so nah, genau die. Verpisst euch mal, ich hab zu tun. Dings da hier. Was? Keine Zeit, Leute, die Kassenbeats spielen sich nicht von selbst ein. So, will der kein Gin Tonic oder was? Kumpel, aber ich kann jetzt nicht. Ich bin DJ in einem Stripclub. Ja, weil wir müssen jetzt den Gin Tonic geben da. Okay, Leute, keiner spendiert dem DJ einen Drink. Was sind das für Manieren? Man sieht sich. Ah, warte, jetzt können wir doch ein Selfie mit dir machen, weil wir deine scheiß verblödete Hüren-CD da gekauft haben. Da. Und Lachen und Foto. So schön. Wir haben ein Foto mit Barkeeper. So geil. Ja. Also, was muss ich jetzt? Werde den DJ los. Stelle den DJ-Special mit dem Herstellungs-App her. Ah, ich muss ihn noch herstellen. Ich muss ihn noch zusammenkraften. Da, schau, so. Crafting. Missionsgegenstand. Wir machen Gin Tonic, uns Rattenscheiße und Wichse. Schön. Super. Vielleicht fehlt noch irgendwas. Ja, wir haben. Oh, da hat jetzt auch voll Lust drauf, ich sag's dir. Ja. Voll. Ist das widerlich genug, um den DJ außer Gefecht zu setzen? Na, ja. Ah, warte, noch drauf furzen. Oh Gott. Furze! Tut mir leid, dass du das mit ansehen musstest, aber nichts macht mich wütender als Fürze. Ja, wir wissen es. Captain Diabetes. Ja. Wieso ausgerechnet Fürze? Aber das wird den DJ lange genug außer Gefecht setzen, um Classy zu rufen. Nochmal. Nochmal. So, jetzt geben wir das höhere Gebräu um DJ da. Ah. Ah, hier ist der DJ, so. Süff die Scheiße. Drei. Genau das hat der DJ jetzt gebraucht. Danke für. Oh. Da hat einer meinen Drink gefurzt. Bin gleich wieder da. Trink nicht vergessen. Ja, das wird mir auch, wenn ich da würde einen Drink drin furzen. Okay, Leute, jetzt lasst mal ordentlich was hören und vergesst nicht, euren Kellnerin Trinkgeld zu geben. Auf der Bühne geht es gleich heiß her. Applaus für Classy. Classy. Um Classy. Genau, Leute. Auf Wo ist Classy? Classy mit einem I und einem kleinen Schwanz, der das I aus dem ASS fickt. Applaus für Classy. Hey, was rufst du mich raus? Ich bin doch noch gar nicht dran. Komm, beweg dich. Warte mal, du bist nicht der DJ. Das muss sie sein. Oh shit, das sind Undercover-Bullen. Oh, wir haben sie gefunden. Schnell, schnell. Oh, schnell. Dressing Room, Backstage. Komm, gibt's hier Schlampenkeilerei. Kannst du schauen. Ist der... Was haben wir da? Was? Blendende Sphäre. Artefakt. Sie ist hier lang gerannt. Ah, cool, ja, die müssen da ausrüsten. Was ist da? Verbogene Stripperstange. Schön. Oh, da kann man gar nicht sicher. Aber hier ist noch die Tasche, die können wir noch mit aufnehmen. Da hier. Was haben wir da? Flaschen mit Damenparfüm, Klebeband und so. So, jetzt müssen wir zuerst mal das andere Artefakt hier ausrüsten. Und, wo wär's? Was haben wir da für eins? Nein, das kann ich ja nicht wechseln, der Scheiß da hier. Wo ist das coole Ding gewesen? Wer ist die höhere Disco-Kugel da? Ah, schau, die macht viel mehr. Die macht viel mehr, aber hier. Was macht denn die genau? Ja, komm, das da. Das nehmen wir in Kauf. Der da hier. Ah, den habe ich schon 40. Nein. Nein, das ist. Ah, oder wohl, ja, der hat zwar Statuseffekt Schaden. In minum Büch han es gspiert, scho sit Woche.